Die Sklavenkette, o reich des Wahns, vom Bulte aus erschaut, um das der Zahlen Hexenreigen toben, wo sich der Schlicht zum Lebensweg erhoben, mit frechem Hohn der Armut anvertraut. Hier wird das Blut aus Schweiß, hier wird aus Blut und Schweiß Gewinn gebraut, der Schleier um die nackte Gier gewoben, hier gilt kein Wort, das nicht vom Platz verschoben, und auch kein Wert mehr, der nicht umgebaut. Ein Hungervolk von schlecht belohnten Schranzen, im Inneren tief den feig verhüllten Hass, der manchmal rasch, der manchmal rasch aus Augenwinkeln gleitet, bemüht sich eifrig nach Befehl zu schanzen und schleicht am Abend müd zum Ruhgelass, auf das die Sorge graue Wolken breitet. Auf das die Sorge graue Wolken breitet, kein Haus ists. Nur die Untermietskaserne, Gespenstergrün im Schein der Gaslaterne, Ein traurig Bild zum Abscheu ausgeweitet. Ein karges Mahl mit Unlust zubereitet, Betrügt die Sehnsucht nach der freien Ferne, Reklamelicht im Fenster statt der Sterne. Wenn dumpfer Schlaf auf Kummerstirnen gleitet, wenn dumpfer Schlaf auf Kummerstirnen gleitet. Aus finsteren Höhlen kommt ein wirrer Traum, geboren von der Abwehr schwer gerüstet, der mutig seinem Feind entgegenschreitet. Doch dieser schlägt ihn, doch dieser schlägt nach ihm aus sicherem Raum, mit jener Macht, die schon den Tag verwüstet. O Kampf, in dem Gebot gen Liebe schreitet. O Kampf, in dem Gebot gen Liebe. O Kampf! O Kampf, in dem Gebot gen Liebe schreitet, Hier steht der Leib gebunden an das Brot, Und dort Gedanke und der Seele Not, Vor stumpfen, raffer Blicken ausgebreitet. Auf dürrem Ross zu solcher Wallstadt reitet Ein jämmerlicher Hintertreppen Tod, Er raubt kein Lippenblön, kein Wangenrot, Papierstaub hat Verwesung vorbereitet. Selbst wenn ein Sieg dem Geiste noch gelänge, so würde um die Frucht vom Neid gestürmt, der gern zerstört, das Opfer aufgebaut. Selbst wenn ein Sieg dem Geiste noch gelänge, so würde um die Frucht vom Neid gestürmt, der gern zerstört, was Opfer aufgebaut. Denn auch die anderen streben aus der Enge, der Schrei nach Geltung, der Schrei nach Geltung zum Geheul, denn auch die anderen streben aus der Enge, der Schrei nach Geltung zum Geheul, zum Geheul getürmt, wie klingt in banger Brust dein Lärm laut? Denn auch die anderen streben aus der Enge, der Schrei nach Geltung zum Geheul getürmt, wie klingt in banger Brust dein Lärmen laut? Wie klingt in banger Brust dein Lärmen laut? Du stillerne Maschine, Herr des knechts und selber knecht idol des weibgeschlechtes von idol des weibgeschlechtes dem vor gierigem dienst am herde traut graut und selber knecht idol des Weib und selber knecht idol des weibgeschlechtes dem vor gierigem dienst am herde graut ein weibgeschlecht ein Weibgeschlecht das an Problemen kaut verdammt vom aberwitzen gleichen rechts verdammt vom aberwitze gleichen rechts für das für das es hingab was als einzig echtes gefühl im blut dem männerwerk misstraut hat ein weibgeschlecht das an problemen kaut verdammt vom aberwitze gleichen rechts für das es hingab, was als einzig echtes Gefühl im Blut dem Männerwerk misstraut. Hat sich bewusst an dieses, hat sich bewusst an dieses Reich verloren und dient statt heilger Mutterschaft der List des kahlen Geldbetriebs und der Graut. Frühzeitig in Kanzleien und Kontoren, bis schließlich auch hier abgerechnet ist, das Leben in Karawanen eingebaut. Das Leben in Kavernen eingebaut. Noch einmal frühzeitig in Kanzleien und Kontoren, bis schließlich auch hier abgerechnet ist. Das Leben in Kavernen eingebaut. Das Leben in Kavernen eingebaut spannt seine Netze. Das Leben in Kavernen eingebaut, spannt seine Netze aus Gleichbeutespinnen. Und will er haschen, jagen und gewinnen, Was blendend sich vor seinen Augen staut. Die Habke hat für alles, die Habke hat für alles vorgeschaut, Zu keiner Stunde kannst du ihr entrinnen. Vergeblich ist dein Trachten, Mühn, dein Sinnen, Du bist verkauft mit Herz, Gehirn und Haut. Das merkst du erst an einem Frühlingstag, Wenn durch das Fenster schmaler Sonnenstreifen auf deine Hände wärmend, auf deine Hände wärmend niedergleiten. Noch einmal, das merkst du erst an einem Frühlingstag, wenn durch das Fenster schmaler Sonnenstreifen auf deine Hände wärmend niedergleitet. Dein Wille ausgehöhlt vom Hammerschlag, dein Wille ausgehöhlt vom Hammerschlag der Zeit, unfähig noch zu reifen, zerbricht die Fessel nicht, die ihm bereitet.